Nicht ich lasse euch nicht in Ruhe, es lässt mich nicht in Ruhe, nicht und nicht. Ich will Ihnen nachspüren. Mein Sohn, mein Sohn, der nie zu uns geht, zur Familie, zur Süppe gehören wird. Sie zu Wort kommen lassen, Frau Mutter. Vater, du sagst du, unser Liebster, er lebt nicht mehr. Der nur Satz, Halt und Licht zugs bei den Vorwarn zu. Sie in Kuf tanzen lassen, wie sie vor Zeiten gemalt sind, auf den Stirnbrettern der slowenischen Bienenhäuser. Als Eingesessener nur noch in den Gefängnissen, Schlägereien, selbst in meinen Begräbnissen, fortdauert der Bürgerkrieg. Ich habe beschlossen, selber Feind zu sagen. Sogar Gregor, der Einfäugige, hat zwangseingrücken müssen. Ach, was sage ich, hat Soldat werden dürfen für sein neues Vaterland mit der Waffe in der Hand. Der Herr hat's genommen, der Herr hat's gegeben, der Herr hat's genommen, verflucht sei der Name des Herrn, in Ewigkeit. Mit einem Friedenswahn, Friede auf Erden, unmöglich. Frau Unterwensch, lehre erst einmal Deutsch. Bühne frei für die Quellensprache, die Sprache des Landes, die einzige Sprache hier. Und keiner, keiner von den neuen Besatzern spricht unsere Sprache. Sonja! Wie sagt man bei uns, die Angst hat große Augen? Katascha! Bauch reden, nachäffen, wie das gefreit in der Einsamkeit. Asja! So, bleib doch! Bleiben wir zusammen! Stand by me!